Willkommen zu den Übungsgesprächen auf Deutsch. Mach dich bereit, dein Deutsch zu üben und flüssiger zu sprechen. Untertitel sind in vielen Sprachen verfügbar. Du kannst sie in den Videoeinstellungen aktivieren. Und wenn du mitlesen möchtest, findest du den Link zum PDF in der Beschreibung. Los geht's! Hallo Liam, wie geht es dir heute? Hallo Mia, mir geht es gut, danke. Und dir? Mir geht es gut, aber ich hatte letzte Nacht einen seltsamen Traum. Ich möchte dir davon erzählen. Oh, wirklich? Ich höre gerne von Träumen. Was ist in deinem Traum passiert? Ich hatte einen Albtraum. Es war sehr gruselig. Ein Albtraum? Das klingt beängstigend. Bitte erzähl mir mehr. In meinem Traum bin ich allein in einem dunklen Wald gelaufen. Die Bäume waren hoch und der Himmel war schwarz. Das klingt wirklich gruselig. Gab es Licht? Nein, es gab kein Licht. Ich fühlte mich sehr ängstlich. Ich hörte seltsame Geräusche wie Flüstern und raschelnde Blätter. Ich kann mir das vorstellen. Was hast du im Traum gemacht? Ich habe versucht, aus dem Wald herauszukommen, aber ich habe mich verlaufen. Der Weg war sehr schmal und gewunden. Sich an einem dunklen Ort zu verlaufen, ist sehr beängstigend. Hast du im Traum jemanden gesehen? Ja, ich sah eine schattenhafte Gestalt. Sie war sehr vage und ich konnte ihr Gesicht nicht erkennen. Ich hatte das Gefühl, dass sie mich beobachtete. Das ist wirklich gruselig. Hast du mit der Gestalt gesprochen? Nein, ich habe nicht gesprochen. Ich hatte zu viel Angst. Ich bin einfach weggelaufen. Ich lief und lief, bis ich eine kleine Lichtung fand. Hat die Lichtung dich sicherer fühlen lassen? Ein bisschen, aber die Gestalt folgte mir. Ich konnte ihre Präsenz sogar auf der Lichtung noch spüren. Das ist sehr beunruhigend. Was ist als nächstes passiert? Auf der Lichtung sah ich eine dunkle Höhle. Ich dachte, vielleicht könnte ich mich dort verstecken, aber ich spürte einen starken Wind. Der Wind war kalt und machte ein heulendes Geräusch. Ein kalter Wind in einem Albtraum macht alles noch gruseliger. Ja, ich beschloss, nicht in die Höhle zu gehen. Stattdessen schloss ich die Augen und wünschte mir, aufzuwachen. Und dann bist du aufgewacht? Ja, ich bin mit rasendem Herzen aufgewacht. Ich hatte große Angst und es hat einige Minuten gedauert, bis ich mich beruhigt habe. Ich verstehe. Albträume können sehr real erscheinen und einen ängstlich zurücklassen. Das tun sie. Nach dem Traum habe ich das Licht in meinem Zimmer angemacht und etwas Wasser getrunken. Ich musste mich wieder sicher fühlen. Ich habe auch manchmal Albträume. Sie sind immer sehr seltsam und machen mich unruhig. Wirklich? Was für Albträume hast du? Ich träume oft, dass ich falle. Ich stehe an einem hohen Ort und plötzlich rutsche ich aus und falle in die Dunkelheit. Das klingt furchtbar. Wachst du auf, wenn du fällst? Ja, ich wache immer auf, kurz bevor ich den Boden berühre. Das lässt mein Herz schneller schlagen. Fallen in einem Traum ist ein häufiger Albtraum. Ich habe gehört, dass viele Leute davon träumen. Ich träume auch, dass ich von jemandem verfolgt werde. Ich laufe und laufe, aber ich kann nicht entkommen. Verfolgungsträume sind auch sehr verbreitet. Sie lassen dich hilflos fühlen. Genau. In diesen Träumen fühle ich mich sehr ängstlich und verängstigt. Wenn ich aufwache, bin ich sehr erleichtert, dass es nur ein Traum war. Albträume können sehr belastend sein, aber sie sind nicht real. Es ist gut, uns daran zu erinnern. Ja, ich sage mir immer, dass es nur ein Traum war. Aber manchmal bleiben die Gefühle eine Weile bei mir. Ich empfinde das Gleiche.
Nach meinem Albtraum denke ich den ganzen Morgen darüber nach. Das macht mich ein wenig nervös. Ich versuche nach einem Albtraum etwas Einfaches zu tun, wie Wasser zu trinken oder Musik zu hören. Das hilft mir, mich zu entspannen. Das ist eine gute Idee. Ich gehe normalerweise in meinem Zimmer herum und atme tief durch. Tiefes Atmen ist sehr hilfreich. Es beruhigt deinen Geist und Körper. Ja, und manchmal schreibe ich in mein Tagebuch. Ich beschreibe den Traum und wie ich mich fühle. Das lässt den Albtraum weniger gruselig erscheinen. Darüber zu schreiben ist eine großartige Möglichkeit, die Erfahrung zu verarbeiten. Es hilft dir zu verstehen, dass es nicht real ist. Genau, ich spreche auch gerne mit Freunden über meine Träume. Das lässt mich besser fühlen. Da stimme ich zu. Über Albträume zu reden, kann ihre Macht verringern. Sie sind nur Geschichten, die unser Geist im Schlaf kreiert. Weißt du, warum wir Albträume haben? Ich habe gelesen, dass Albträume auftreten können, wenn wir gestresst oder ängstlich sind. Sie sind eine Möglichkeit für unser Gehirn, Angst zu verarbeiten. Das macht Sinn. Ich habe Albträume, wenn ich viel Hausaufgaben habe oder nervös wegen eines Tests bin. Ich empfinde das Gleiche. Wenn das Leben beschäftigt oder stressig ist, werden meine Träume intensiver. Es ist interessant, wie unser Alltag unsere Träume beeinflusst. Ich versuche, mich vor dem Schlafen zu entspannen, um Albträume zu vermeiden. Das mache ich auch. Ich höre sanfte Musik oder lese eine ruhige Geschichte vor dem Schlafengehen. Das hilft mir, besser zu schlafen. Ich mag es auch, einen regelmäßigen Schlafrhythmus einzuhalten. Zur gleichen Zeit ins Bett zu gehen, lässt mich erholter fühlen. Eine gute Schlafroutine ist sehr wichtig. Sie kann Stress reduzieren und dir angenehme Träume bescheren. Ja, ich fühle mich energetischer und glücklicher, wenn ich gut schlafe. Hattest du in letzter Zeit schöne Träume? Ja, ich hatte letzte Woche einen schönen Traum. Ich träumte, dass ich über eine wunderschöne Landschaft flog. Der Himmel war klar und die Sonne schien. Das klingt wunderbar. Flugträume sind oft sehr positiv. Das sind sie. In diesem Traum fühlte ich mich frei und glücklich. Ich wünschte, ich könnte mehr Träume wie diesen haben. Ich mag auch Träume, die lustig und bunt sind. Sie bringen mich zum Lächeln, wenn ich aufwache. Manchmal träume ich, dass ich an einem magischen Ort bin, wie einem Wald mit sprechenden Tieren. Das klingt sehr kreativ. Träume können eine Möglichkeit sein, wie unsere Vorstellungskraft neue Ideen erkundet. Ja, auch wenn Albträume gruselig sind, sind sie auch ein Teil der Kreativität unseres Geistes. Ich stimme zu. Ich versuche, die guten Träume zu erinnern und aus den Albträumen zu lernen. Beide erzählen mir etwas über meine Gefühle. Genau. Jeder Traum, ob gut oder schlecht, ist eine Chance, uns selbst besser zu verstehen. Ich fühle mich jetzt besser, nachdem ich mit dir über meinen Albtraum gesprochen habe. Danke, dass du zugehört hast, Liam. Gern geschehen mir. Ich genieße immer unsere Gespräche über Träume. Sie helfen mir, über meine eigenen Erfahrungen nachzudenken. Vielleicht können wir beim nächsten Mal mehr über unsere Träume sprechen. Ich teile diese Momente gerne mit dir. Das würde mir sehr gefallen. Es ist wichtig, unsere Gefühle zu teilen und voneinander zu lernen. Ja, und es lässt mich weniger allein fühlen, wenn ich weiß, dass du ähnliche Erfahrungen gemacht hast. Da stimme ich zu. Wir sind beide Menschen und wir haben alle Ängste und Träume. Darüber zu reden, ist ein Teil des Wachstums. Ich werde versuchen, die Lektionen aus meinem Albtraum zu erinnern.
Es erinnert mich daran, mutig zu sein und meine Ängste zu konfrontieren. Das ist eine gute Einstellung. Albträume sind nicht angenehm, aber sie können uns stärker machen, wenn wir aus ihnen lernen. Ja, ich werde weiterhin in mein Tagebuch schreiben und tief durchatmen. Ich möchte mehr friedliche Nächte haben. Ich werde auch meine Schlafroutine beibehalten und versuchen, mich vor dem Schlafen zu entspannen. Gemeinsam können wir uns gegenseitig helfen, bessere Träume zu haben. Ich bin froh, dass wir heute darüber gesprochen haben. Es lässt mich leichter und ruhiger fühlen. Ich auch, Mia. Danke, dass du mir von deinem Albtraum erzählt hast. Es ist immer gut, über unsere Ängste zu sprechen. Du hast recht. Reden lässt den Albtraum kleiner und weniger mächtig erscheinen. Ich hoffe, du hast heute Nacht einen ruhigen Schlaf und dass deine nächsten Träume voller Licht sind. Danke, Liam. Ich hoffe das Gleiche für dich. Lass uns weiterhin einander auf unseren Traumreisen unterstützen. Ja, ich freue mich auf unser nächstes Gespräch über Träume. Vielleicht haben wir neue Geschichten zu erzählen. Ich bin mir sicher, dass wir das tun werden. Träume verändern sich immer, genau wie das Leben. Das Leben ist voller Überraschungen und unsere Träume spiegeln das wider. Ich bin dankbar, einen Freund wie dich zu haben, mit dem ich sprechen kann. Ich empfinde das Gleiche, Liam. Danke, dass du so gut zuhörst. Gern geschehen, Mia. Ich genieße unsere Gespräche und lerne so viel von dir. Lass uns morgen wieder treffen, um mehr zu reden. Ich habe einige Ideen zur Traumdeutung, die ich teilen möchte. Das würde ich sehr gerne. Ich bin neugierig, mehr darüber zu erfahren, wie Träume funktionieren. Großartig. Ich werde mein Tagebuch mitbringen und wir können unsere Träume vergleichen. Ich freue mich darauf. Bis dahin, pass auf dich auf und schlaf gut. Danke, Liam. Ich werde versuchen, gut zu schlafen. Bis bald. Auf Wiedersehen, Mia. Bis morgen. Hallo. Hallo. Hallo, wie geht es dir? Ich sage immer Hallo zu meinen Freunden. Hallo ist ein freundlicher Gruß. Seltsam. Seltsam. Das Verhalten von ihm ist seltsam. Es ist seltsam, dass niemand kommt. Ich habe einen seltsamen Traum gehabt. Albtraum. Albtraum. Der Albtraum war sehr beängstigend. Ich habe letzte Nacht einen Albtraum gehabt. Ein Albtraum kann den Schlaf stören. Gruselig. Gruselig. Die Gruselig-Geschichte hat uns alle erschreckt. Die Nacht war gruselig und voller Schatten. Ich finde Gruselig-Filme spannend und unterhaltsam. Dunkel. Dunkel. Es ist dunkel draußen. Ich mag es, wenn es dunkel ist. Der Raum war ganz dunkel. Himmel. Himmel. Der Himmel ist blau. Die Sterne leuchten am Himmel. Wir schauen in den Himmel. Lichtung. Lichtung. Die Lichtung ist sehr schön. Wir haben auf der Lichtung ein Picknick gemacht. In der Lichtung spielen die Kinder gerne. Gestalt. Gestalt. Die Gestalt des Baumes ist schön. Er hat eine interessante Gestalt. Die Gestalt verändert sich mit der Zeit. Vage. Vage. Die Beschreibung ist vage.
Seine Antwort war vage und unklar. Ich finde die Informationen vage und ungenau. Präsenz. Präsenz. Die Präsenz des Lehrers war beruhigend. Ihre Präsenz im Raum fiel sofort auf. Wir schätzen deine Präsenz bei der Veranstaltung. Hä? Hä? Die Höhle ist dunkel. In der Höhle leben viele Tiere. Wir haben die Höhle erkundet. Heulend. Heulend. Das Kind sitzt heulend auf dem Boden. Der Hund ist heulend durch den Garten gelaufen. Ich hörte jemanden heulend in der Nacht. Belastend. Belastend. Die Arbeit kann manchmal belastend sein. Eine belastende Situation ist schwer zu bewältigen. Stress kann belastend für die Gesundheit sein. Entspannen. Entspannen. Ich möchte mich entspannen. Nach einem langen Tag kann ich mich entspannen. Yoga hilft mir, mich zu entspannen. Vorstellungskraft. Vorstellungskraft. Die Vorstellungskraft ist wichtig für Kreativität. Mit viel Vorstellungskraft kann man Geschichten erfinden. Kinder haben oft eine lebhafte Vorstellungskraft. Wachstum. Wachstum. Das Wachstum der Pflanzen ist wichtig. Die Wirtschaft zeigt ein schnelles Wachstum. Wir beobachten ein gesundes Wachstum in der Bevölkerung. Mutig. Mutig. Er ist sehr mutig. Sie hat einen mutigen Plan. Mutig zu sein ist wichtig. Konfrontieren. Konfrontieren. Ich muss ihn konfrontieren. Es ist wichtig, Probleme direkt zu konfrontieren. Sie konfrontieren ihre Ängste jeden Tag. Friedlich. Friedlich. Die Landschaft ist friedlich. Die Menschen leben friedlich zusammen. Wir haben einen friedlichen Abend verbracht. Überraschungen. Überraschungen. Es gibt viele Überraschungen im Leben. Überraschungen können Freude bringen. Ich liebe Überraschungen bei Feiern. Was hat Mia in ihrem Traum erlebt? Was hat Liam nach einem Albtraum getan, um sich zu beruhigen? Was bedeutet das Wort Albtraum? Wie verwendet man das Wort ängstlich in einem Satz? Gut gemacht, dass du heute mit uns Deutsch geübt hast. Bitte liken Sie dieses Video und abonnieren Sie unseren Kanal für weitere Gespräche auf Deutsch. Aktiviere die Benachrichtigungsglocke, damit du unsere neuen Lektionen nicht verpasst. Bis zum nächsten Mal.